Auch schön. Ich bin Veganerin. Ah, haben wir hops genommen, Digga. Moin, Meisters, was geht ab? Herzlich willkommen auf dem besten Zweitkanal der Schweiz und Deutschland und Österreich. Wir schauen heute. Ich kann nicht reden. Wir schauen heute. Sprachen lernen. Aber warum ist da Gurke dabei? Wir schauen heute ausnahmsweise kein Video von Hannah an, sondern vom lieben Mike. Wallah, Billah, Brudi, never ever. Hannah überrascht ihre große Liebe. Ich glaube, mit dieser großen Liebe bin nicht ich gemeint. Deshalb bin ich sehr, sehr gespannt, was in diesem Video passiert. Abfahrt. Hannah hat 30 Minuten an einem YouTube-Banner gearbeitet und sie war richtig stolz drauf. Sag mal, Hannah. Wir haben hier den Celebrity Michi Buchinger. And by the way, nur dass es klar ist, wir schauen hier keinen Vlog von David Dobrik. Das ist Mike Wallabilla, der Ehrenbruder aus Wien. Mike Wallabilla, bester Name. Einige Leute von mir wissen es, dass ich ein Medium bin. Also ich kann quasi in die andere Welt eintauchen. Werde ich dieses Jahr noch Glück in der Liebe finden? Ich würde nicht darauf wetten, aber du wirst definitiv Ich würde nicht darauf wetten, aber du wirst definitiv einen Freund finden. Aber du hast doch noch gar nicht gehext. Er redet genauso österreichisch, wie man sich einen Österreicher vorredet, wie er österreichisch redet. Was muss ich da hexen? Das weiß man so. Wie werde ich sterben? Explosion. Das ging schnell. Aus dem Nichts einfach. Na, du bist auf einem Boot und es explodiert. Oh. Aber es ist okay, weil du Es ist okay, weil du bist dann tot. stirbst bei dem, was du am liebsten machst. Segeln. Wie wir alle wissen. Ja, Hannah segelt gerne, denn sie mag große Mäste. Du tust die ganzen Dinge abhaken, du machst jetzt Comedy, löst jetzt diese Blockaden. Du machst den Segelschein. Ich finde krass, dass du das so gut vorhersehen kannst, ohne dass du das Ding überhaupt verwendest. Das brauche ich nicht. Leon macht gerade die krassen Deals. Wir spielen das Spiel. Welches? Wer sich traut, lauter Penis zu sagen. Der Business Call ist für meine Kooperation, also nein. Penis. Achso, ich hätte jetzt gedacht, dass du meinst. Manche wollen den Erfolg Dann einfach nicht. Was ist wichtiger, Charakter oder Arsch? Charakter. Brüste oder Arsch ist die bessere Frage. Charakter. Vielleicht Ich sage euch ganz ehrlich, Geld auf dem Konto, das ist wichtig. Nee, Brüste oder Arsch? Ich sage ganz ehrlich, wie es ist. All day long, Boobs. Schreibt mal in die Kommentare, aber ich sage ehrlich, Boobs. Ich sag, Boobs, ey, das ist es. Das ist es einfach. ist Hannah schwanger. Einmal habe ich wirklich gedacht, dass ich schwanger bin. Wie hast du dich gefühlt? Hast du gedacht, ja, ich freue mich über die Empfängnis meines Kindes? Ja, ich habe eigentlich nur überlegt, wie lange ich noch Zeit zum Abtreiben habe. Ja, genau. Ne, du könntest dann mit einem Moped ganz schnell über Kopfsteinpflaster fahren. Bist du eigentlich allergisch gegen irgendwas? Gegen Pollen. Gegen Polen. Ich war einmal gegen Polen. Gegen Polen, ja. Gegen Polen? Was? Ich hasse Pollen. Ah, du hasst Pollen. Polen. Polen, ah. Hannah filmt eine Werbung. Schon wieder Kooperation. Läuft bei dir? Für KFC. Bei Hannah, die letzten zwei Videos auf TikTok, beides Kooperationen. Das ist sehr, sehr sus, Hannah. Sehr sus. Auch nee, keine Ahnung. Bei Hannah, Mashallah, bei der läuft. Okay, was ist jetzt der Plan? By the way, heute übrigens mit Hut am Start, weil meine Haare sind sehr, sehr hässlich. Deshalb habe ich einen wunderschönen D-Different Hut. Plan ist, warte, sagst du, ich lieg da so, als ob ich schlafen würde. Und dann wirfst du mir entweder den Becher auf den Kopf. Ah, Der ist aus Porzellan. das kann gefährlich werden. Gell? Wo ist eigentlich Hannah Tulnik? Ich habe sie so geliebt in den Vlogs. Ja, schwer zu erklären. Hannah ist am Pennen. Oh, und hier sind ein paar Partyszenen, die nirgendwo reingepasst haben. Also bitte frag mich nicht. Aber dieser Club, der sieht sehr, sehr sass aus und sehr, sehr langweilig. Jetzt fängt wieder die Diskussion an zwischen Techno und Rap. Ich sag's, wie es ist, Techno-Ausgang, this is es. Oha, aber Hannah trinkt Bier? Sehr sympathisch. Kennt ihr diese Girls, die so sagen, ja, ich trinke so viel, und dann bestellen sie sich ein Mojito, trinken die Hälfte und sagen dann, ja, ich mag nicht mehr. Und dann fragst du, ja, willst du ein Bier? Dann sagen sie, ich hab Bier nicht gern. Aber Girls, die Bier trinken und Wein, das ist es. Und jetzt kommt ein Song, zu dem niemand tanzen konnte. Also hat Marlene einen Spezialmove ausgepackt. Träumst du von Adi? Ja? Träum weiter. Anna ist gerade auf einer Lesbian-Dating-App und alle wollen zuschauen. Warum hat jeder ein Safe mit einer Katze? Das ist so Nur Katzen. crazy. I wanna see boobs. They don't show boobs. Sie ist Adi Totoro in weiblich. Was? Oh mein Zeig mal. fucking Lord. Was? Zeig. Schaut aus wie Adi Totoro. Oh mein Ja, wow. Topfschnitt. Oh mein Gott, sieht aus wie Adi Totoro. Ist sie schön? Nein. Bin ich schön? Bin ich schön? Gott. Hanna lädt sich heimlich die App runter. Können wir sie einladen für einen Vlog? Ich glaube, dann verliebe ich mich wieder. Lea Die kennt sie wahrscheinlich von TikTok, ist aber 18. Hast du Leon Marie? Leon mit so einer Perücke. Das ist vollkommen unrealistisch, das würde ich niemals tun. Die Corona-Zahlen steigen und die Maßnahmen werden immer schärfer. Also haben wir geprüft, was wir trotz Einhaltung aller Regelungen tun können, um euch Sex. weiterhin zu unterhalten. Vielleicht erinnert ihr euch ja noch an die Mystery Box vom letzten Vlog. Auf welcher Website hast du das bestellt? Ich habe das nicht bestellt. Was? Ja. Und um euch den Lockdown zu versüßen, haben wir genau diese Donuts nachbestellt. Nur dieses Mal ein kleines bisschen mehr. Das sieht aus wie Kokspäckchen. Dann sieht das schon ein bisschen aus wie Drogen, oder? Ja, habe ich auch gesagt. Keiner macht den Drogen. Pink, feucht und dreckig. Alles gut? Safety. Boah, Maschallah, das Auto, Digga. Sehr schön. Sehr geiles Auto. Alte Autos immer besser als neue Autos. Ich weiß nicht, wieso. Außer Teslas. Frohe Weihnachten. Bitte sehr. Gerne, gerne. Entschuldigung. Wir hätten auch ein Paket für Sie, das ist ein Geschenk. Dankeschön. Gerne. Und da ist eine Bombe drin, Digga. Ich hoffe, es sind die versprochenen Donuts. Können wir dabei Imagine, irgend so ein random Dude kommt zu dir und sagt, hier ist ein Paket. Wärst du dann misstrauisch oder sagst du, nö, nehme ich einfach? Bitte mal in die Höhle gehen. Hab voll Lust. In die Keller? Eng, feucht und dreckig? Ja, passt. Mach mal. Ich weiß nicht warum, da standen voll viele Leute. Oder einfach eine Person mitten in dieser Gruppe, so ein junges Mädchen, so, ah, sind diese TikToker. Ja gut, kann ich verstehen. Vielleicht kleine Obdachlose, wenn Sie hätten. Wir haben Donuts. Gerne. Ja? Kannst dich antun. Ja. Boah, herzlichen Dank. Boah, vielen Dank. Oha. Dankeschön. Oha, Digga. Geil. Wochenende noch. Wiedersehen. Habt ihr sie schon angeschaut, die Donuts? Ja. Okay, gut. Sie so, ja, halt die Fresse, geh weg. Hanna geht jetzt zur Polizeistation und schenkt ihren Lieblingsofficer ein paar Donuts. Das wird Oh, das ist er. Das ist, ach stimmt, da war diese Polizeistory von Hanna. Jetzt so unangenehm. Vielleicht geht da ja noch was. Du hast eine Sprühkerze mit? Ja. Warum? Für den Fall der Fälle. Ja, okay. Habe ich so eine Sprühkerze bekommen von Hanna? Nein. Ja, ich merk's mir. Falls er dich attackiert. Stell dir vor, auf einmal eskaliert es komplett und wir machen richtig rum. Die Tür ist offen. Komm, komm, komm. Du schaffst das. Oh mein Gott, sie redet mit dem Officer. Holy shit, ich bin so nervös. Wir werden das komplett analysieren, Tests machen, was da genau drinnen ist. Der Vlog ist noch nicht vorbei, denn nach dem Auto kommt noch was. Aber vorher danke fürs Zusehen und nicht vergessen zu abonnieren, denn es ist gratis und man kann sich immer umentscheiden. Peace. Detektive, bleibt auf der Spur. Warte, warte, warte. Kenn ich den? Yes. Ciao. Detektive, bleibt auf der Spur. Der sieht aus wie der Sänger von EAV, Erste Allgemeine Verunsicherung. Aber ist es, glaube ich, nicht. Yes. Ciao. When you hold me, when you touch me, it's so powerful. #Ad. Wird Hanna nächstes Jahr viel Geld verdienen? Oh. Oh, schön. Cool. Ich bin Veganerin. Ah, Hanna hops genommen, Digga. Geiler Vlog. Mike Walla Brudi, never ever. Schaut bitte unbedingt bei Mike Walla vorbei. Das ist es. Ich kann es nur empfehlen. Es ist ein Fest. My heart.